Welcome back in Part Nummer 8 oder 9, keine Ahnung. Kraxeln mer mal die Loater rauf. Kein Billy. Gibt viel zu tun. Hä? Wo kommt denn der her? Komm schon. You stay here. Ah, was machen die? Ich bin das so gewohnt von, ja, bei Resident Evil 3 war das, da wo das Menü auf Start war, oder ist das bei Code Veronica? Ich weiß nicht mehr genau. Irgendwann war das Menü auf Start. Du kommst da natürlich mit. Schieß, schieß ich die. Und tschüss, Jagdgewehr. Das zeig ich damit. Garantiert, dass ich nicht da rausgekommen, wo ich gesagt hab. Vom komischen Konferenzraum. Ja. Hey, sag's doch. Aber jetzt hab ich keine Molotow dabei. Warte mal, da liegt ein Dokument. You stay here. Du bleibst dabei noch. Ja. Bringt mir auch, wenn wir da noch hin. So greiselige Karten haben wir echt. Die kriegt man bestimmt dann wieder. Also entweder ich hab's übersehen. Hast vielleicht irgendwo übersehen. Keine Ahnung. Du weißt es auch nicht mehr, wo die war, gell? Schatz? Ja? Du fährst jetzt. Ja, was bist denn so gestresst? Ja, sie stresst mich. War nicht wahr. Früher oder später natürlich. Ich liebe dich. Ich dich auch. Ciao, viel Spaß. Pass auf meine Freundin auf. Ja, müssen wir ein bisschen Herzschmerz einbauen. Jetzt hab ich den Billy vergessen. Ja, klar. Der ist auch klein. Mir egal. This way. Okay. Nix da. Ich hab grad gesagt, ein bissel was noch für die weiblichen Zuschauer, ein bissel Herzschmerz mit einbaut. Die weiblichen Zuschauer. Falls da irgendeine Frau ist. Du, es hat ge... Keine Ahnung, ob's sowas in einem anderen Let's Play auch gibt. Ich hab's bis jetzt sowas noch nie gesehen. Da geht's nei. Ist das da, wo der Leech kommt? Keine Ahnung. Keine Ahnung, keine Ahnung. das ist der Scheißdreck. Ja. Jetzt weiß ich net recht, wie mer das Feierzeig schon hätten. Mikrofilm an. Ja. Karte. Karte. Schön. Karte. Gibt's da noch was? You stay here. Billy. Billy ist auf Vorsicht. Warum das? Machen wir mal da. Billy mal heilen. Und verwenden. Na, benutzen muss man auch noch einen Aufzug. Benutzen. Dann mal wieder ölen da. Ha, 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 ha. Ich wusste es doch, dass du da kommst. Geh her. Stirb. Ah, blöder Sack. Verrecke. Hä? Warum braucht jetzt der vier Schuss? Du triffst ihn ja gar nicht, ja. Ah, ich muss auch. Du, Alter. Vielleicht doch nicht nach unten schießen. Ja, das war ein Fehler. Komm ich da, bin ich wieder runtergefahren. Ja, bloß nicht drauf, ja. Wo geht's denn jetzt weiter? Schwimmbad. Hä? Da muss ich durch. Da muss ich durch, da die Treppen runter. Geh da, mach da die Tür auf. Ach du Scheiße, das ist für ein weiter Weg. Das ist für ein weiter Weg. Wir haben einen ganzen Haufen Munition verhorzt. Jetzt wird's spannend, meine Damen und Herren. Rebecca zeigt, was sie kann. Regt mich jetzt wieder auf, dass ich da drei oder vier Schuss daneben geschossen hab. Das war jetzt wieder absolut unnötig. Ah, zum Glück sind jetzt noch keine so. Oh. Perfekt. Das ist ein Timing. Ja, die, da schieß ich später. Siehst du, für sowas Scheiße, da waren noch eigentlich die Pistolen, Mann. Da waren noch rote Kräuter gewesen. Ich, Deppenhaufen. Siehst du jetzt, mit der Pistole war's besser so. Aber nein. Ja, das kann später der Billy schießen. Also pures Glück, dass sie die jetzt nicht kaputt gehackt haben. Gell? Pures Glück war das. Ich kann das. Was haben wir da? Bin ich hier? Da kam der Wurm bei mir. Wenn du jetzt da hinten die Ja, ja, ich weiß schon. Treppe runtergehst, liegt der Granatwerfer. Der ist bei mir auch gekommen, der Wurm. Wo bin ich? Da ist eh ein Billy jetzt da. Ja. Da oben links ist ein Granatwerfer. Da sind also Schrauben drin. Wo da unten? Nein, da links ist doch so ein kleiner da. Ach so. Da kann ich eh nicht. Jetzt da oben. Ja. Da war's, ja. Hä? Wo? Links hier, rechts. Ah, ja, ja. Das sieht man so scheiße. Da unten sind noch keine Schaben, oder? Doch, wenn du so links reingehst, ist ja noch ein Schaben und ein paar, sag schon, Granatwerfer. Da links. Was da drin ist, weiß ich nicht. Ich schon. Erscht muss ich mir seine Handschellen. Ja, nichts Besseres zum dort. Wo geht's denn hier raus? Wie kommst du jetzt da raus? Kommt da irgendwann einmal Leute zusammen? Wandeln sie in Leute zusammen, das sind schon immer dann Leute zusammen. Ein Leech Zombie ist immer ein Leech Zombie. Ah. Boah, hey. Was denn? Ich hab fast keine Munition mehr. Ja gut, Rebecca hat noch ein Magazin dabei. Scheiße. Ich sehe ein Riesenfragezeichen über deinem Kopf. Was tut er denn jetzt? Ja, ich frag mich jetzt, wie du da hinkommst. Hä? Wie du da hinkommst, frag ich mich grad. Das wirst du gleich sehen. Wie elegant das in die Treppen geht, gell? Super. Ja. Das ist falsche Weg. Ach, ich Depp. Na, nehmen wir den bei der Rebecca mit. Kommt dann irgendwann der Wurm, oder? Das sollte man da nicht abspeichern davor. Ja, aber jetzt. Ganz vorsichtshalber mal. Ich möchte zuerst einen Granatwerfer haben. Das mit dem Granatwerfer mache ich noch. Ja. Dann gehen wir zum Speichern. Da ist sie ja, die Gute. Ah, schau, da steht's. Und spielt sie. Okay. So. Austauschen, zack. Austauschen, zack. Austauschen. Zack. Kombinieren, zack. Verwenden, zack. So gefällt mir das. Nur noch drei Schuss. Jetzt wird es. Ach, den braucht ja der Billy. Ja. Ah, da liegt Munition. Ah, Traum ist das erst. So, und dann durchschießen. Da bei der Statue ist das, oder? Ah, die machen wir mit. Kann nicht schaden. Rebecca. Munition. Ja. Ist mir wurscht, was das Bild anzeigt und was der betont hat. Mei! Nimm die Munition. SCH-Lampe. Ruhig bleiben, ruhig bleiben, ruhig bleiben. Ah, scheiß drauf. Na, also. So, mach jetzt en Schnitt.